in unserer Not, in allem Elend, in der Zerstörung. Vertrauen wir auf dich, Gott, Vater und Mutter. In unserer Ohnmacht, in aller Mutlosigkeit, in der Erschöpfung. Stehst du uns bei, Christus, unser Sohn. In unserem Schmerz, in aller Trauer, in der Verzweiflung. Tröstest du uns, Heiliger Geist. Die schrecklichen Bilder und Nachrichten der vergangenen Tage haben uns zutiefst erschüttert. Wir lassen uns unterbrechen, halten inne und wenden uns an Gott. Verbunden mit allen, die sich dazu in Kirchen versammeln, und mit Ihnen, die Sie diese Andacht jetzt über das Internet mitfeiern. Bei dir, Herr, suche ich Zuflucht. Lass mich nicht scheitern zu keiner Zeit. Befreie und rette mich, du bist doch gerecht. Hab ein offenes Ohr für mich und hilf mir. Sei mir ein Fels, ein Versteck, eine feste Burg, in die ich mich retten kann. Seit ich zur Welt gekommen bin, konnte ich mich auf dich verlassen. Du hast mich vom Mutterleib entbunden. Darum galt immer nur dir mein Lobgesang. Ach Gott, bleibe nicht fern von mir. Mein Gott, komm mir schnell zu Hilfe. Viel Not und Unglück hast du mich erfahren lassen. Nun schenk mir wieder neuen Lebensmut. Führ mich herauf aus den Fluten der Unterwelt. Wende dich hier zu und tröste mich. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Jesus sagte zu seinen Jüngern: Zum Abschied schenke ich euch Frieden. Ich gebe euch meinen Frieden. Ich gebe euch nicht den Frieden, wie ihn diese Welt gibt. Lasst euch im Herzen keine Angst machen und lasst euch nicht entmutigen. Gottes Wort ist wie Licht in der Nacht. Es hat Hoffnung und Zukunft gebracht. Es gibt Trost, es gibt Halt in Bedrängnis, Not und Ängsten. Ist wie ein Stern in der Dunkelheit. Gottes Wort ist wie Licht in der Nacht. Es hat Hoffnung und Zukunft gebracht. Es gibt Gott, wir tragen vor dich alle, die vom Hochwasser betroffen sind. Lebensentwürfe sind zerstört. Hoffnungen
sind begraben. Leben sind in Frage gestellt. Gott, wir bitten dich für diese Männer und Frauen und Kinder. Sei du ihr Beistand und gib ihnen Halt. Selig sind, die da Leid tragen, denn sie sollen getröstet werden. Gott, wir tragen vor dich die Helferinnen und Helfer der Einsatzkräfte und alle, die freiwillig anpacken und helfen. Sie holen Menschen aus eingeschlossenen Häusern, sie versorgen Menschen mit Nahrung und Kleidung. Sie sichern Dämme und räumen auf. Gott, wir bitten dich für diese Männer und Frauen. Verleih ihnen Kraft und schenke ihnen Momente der Erholung. Selig sind sie, die Frieden stiften, denn sie werden Gottes Kinder heißen. Gott, wir tragen vor dich die Seelsorgerinnen und Seelsorger von der Notfallseelsorge und aus den Gemeinden, in den Krankenhäusern und bei der Polizei. Sie hören zu und fühlen mit. Sie erfahren von unfassbaren Schicksalen. Sie halten aus, was kaum auszuhalten ist. Gott, wir bitten dich für diese Männer und Frauen. Stärke sie und sei ihnen Schutz und Schild. Selig sind die Barmherzigen, denn sie werden Barmherzigkeit erlangen. Gott, wir tragen vor dich uns selbst, mit dem, was uns hier und jetzt bewegt. Schau in unser Herz und höre auf das, was wir dir in der Stille vortragen. Mit den Worten Jesu sprechen wir: Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr segne uns und behüte uns. Der Herr lasse sein Angesicht über uns leuchten und sei uns gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf uns und schenke uns seinen Frieden. Amen. Bewahre uns Gott, behüte uns Gott, sei mit uns auf unseren Wegen, sei Quelle und Brot in Wüste. Quelle und Brot in Wüste.